Kann ich mal fahren? Noch nicht. Tolle Gegend. Schade, dass du auf die Straße achten musst. Das macht nichts. Soll ich einparken? Kein Problem. Liesst du die Karte und ich fahre? Du liest die Karte und ich fahre. Am meisten liebe ich dich rechts neben mir. Vergiss es. Der neue Opel Sintra. Ihn fahren heißt, ihn lieben. Wenn Sie die Chance bekommen. Opel. Wir haben verstanden.